Ihr Lieben, eine neue Woche ist vorbei und ihr wisst, was das bedeutet. Herzlich willkommen zu Thüringen Was geht? Folge 16. Ich bin David Müller und bin nach 2 Wochen endlich mal wieder da. Und an meiner Seite feiert heute jemand seine Premiere. Hallo Xenia. Hi. Möchtest du dich kurz mal der Community vorstellen? Was machst du hier in diesem Unternehmen und was machst du heute hier im Podcast? Ja, na klar. Also ich bin Werkstudentin von Weimar tatsächlich und mache da auch das Social Media. Und ich habe ja schon mal ein paar Mal Behind the Scenes mitgeholfen, habe die Reels ein bisschen zugeschnitten. Und heute bin ich auch tatsächlich mal im Podcast zu sehen. Ja, das wollte ich nämlich auch gerade sagen. Also wie gesagt, die Reels, die findet ihr auch, wenn ihr uns mal in Persona sehen wollt, bei Schönes Thüringen auf dem Instagram-Kanal der Ostthüringer Zeitung. Und das ist alles dein Werk, beziehungsweise muss ja auch ihr Werk von Xenia, die uns da immer sehr unterstützt hat. Aber schön, dass du jetzt auch mal hier vor dem Mikrofon und vor den Kameras sitzt. Was wird das nachher für ein Gefühl sein, wenn du das Reel machst und da sitzt du dann selber? Ich glaube, ich fühle mich voll geehrt, also weil ich habe mich jetzt selber nicht so oft in Videos bisher gesehen. Also klar, wenn ich meine Social-Media-Videos drehe, dann versuche ich oftmals, mich selber noch mit einzubringen, dass man mich auch vor der Kamera sieht und nicht nur hinter. Weil dann hat man auch einen persönlicheren Bezug, aber es ist auch mal cool, sage ich mal, so ein großes Projekt zu sehen, wo ich halt mal mitmachen kann. Sehr cool. Stimmt, das ist mir ja eigentlich auch gerade eingefallen. Ich meine, du machst ja in deinen Reels, die du ja selber für Social Media produzierst, da stehst du ja auch vor der Kamera, also dürfte es ja gar nicht ungewöhnlich sein. Aber erst seit kurzem, und ich muss auch sagen, wenn ich die Videos zuschneide, es ist schon so ein kleiner Lacher für mich selber, weil ich merke, wie ich das immer alles so ein bisschen für mich selber lustig mache. Also ich nehme mich da selber nicht so ernst, und wenn dann aber Musik drüber liegt und, keine Ahnung, dann nochmal eingesprochener Text von mir, wo ich erzähle, wo ich die Leute heute mitnehme, ist das ein ganz anderes Ding auf einmal, also ganz andere Atmosphäre. Ja, schauen wir mal, wie es dann heute dann danach ist. Und hier ist es unfiltert tatsächlich, hier kann ich nichts drüber legen. Das bringen wir nachher nochmal wieder auf Vorlage. Und ja. Nächste Woche werde ich euch dann erzählen, wie dann Xenia wirklich sich dann so fand. Wollen wir mal zum Thema der Woche kommen? Sehr gerne. Wir wollen über das Thema BAföG reden. Tolles Thema. Ja, ist, glaube ich, nicht ganz so einfach. Und zwar soll uns da ein Artikel als Grundlage dienen vom lieben Kollegen Hanno Müller aus der Mantel-Redaktion. Vielleicht zur kurzen Einordnung, falls ihr auch nicht alle wisst, was ist denn BAföG überhaupt? Also, um es mal auszusprechen, BAföG bedeutet Bundesausbildungsförderung. Ein wunderschön deutsches Wort. Ein Killer beim Scrabble-Spielen wahrscheinlich. Es ist so gesehen also eine staatliche Förderung und sie soll vor allem Studierenden unabhängig von ihrem sozialen Background wirtschaftlich unterstützen beziehungsweise wirtschaftlich relativ gleiche Chancen ermöglichen. Das Problem ist vor allem, und das wird auch in diesem Artikel so ein bisschen deutlich, ist, dass es da ein paar bürokratische Hürden gibt, was sowohl die Beantragung, die Bewilligung angeht. Und zwar nennen wir das mal ein bisschen beim Namen. In dem Artikel taucht da eine gewisse Maria Berger auf. Sie ist Masterstudentin aus Erfurt. Und sie hat uns so ein bisschen durch diesen Antragsdschungel mal so ein bisschen mitgenommen. Und zwar erzählte sie uns, dass sie ihren BAföG-Antrag im August 2024 eingereicht hat. Mitte Oktober kam auch ein Brief bei ihr an, dass der Antrag eingegangen ist. Also hat sie online ausgefüllt. Als sie dann aber bis dahin dann keine weitere Rückmeldung mehr bekam, fragte sie mal Anfang des Jahres, also diesen Jahres, in der Beratungsstelle nach. Und da war ihr Fall im System nicht mehr auffindbar. Dann hieß es wiederum später, es würden noch Unterlagen fehlen, die sie dann nachgereicht hat, wo sie sich aber auch gewundert hat, warum ihr bis dahin noch nie jemand da mal Bescheid gesagt hat. Aber auch nachdem sie es eingereicht oder nachgereicht hat, ist seitdem nichts weiter passiert. Das hat natürlich finanzielle Konsequenzen auch für sie. Sie lebt von ihrem Nebenjob, weiß aber wiederum durch die ganzen Ausgaben, Handyverträge, Internet etc. pp., Essen, Wohnung und so weiter, nicht, wie sie ihren nächsten Semesterbeitrag quasi bezahlen soll. Spezielle Arzttermine kann sie zum Beispiel gar nicht mehr wahrnehmen, weil sie sich die Anfahrt schon nicht mehr leisten kann. Und sie hat das Ganze auch mal so zum Anlass genommen, um mal in ihrem engsten Kreis auch einfach mal nachzufragen, wie es denn anderen Studierenden geht. Und da erhielt sie laut eigener Aussage ähnliche Rückmeldungen,
Nämlich beispielsweise musste einer seine Kfz-Versicherung zurückstellen, eine andere musste aus ihrem Wohnheim ausziehen, um nur mal ein paar wenige Beispiele zu nennen. Es gibt noch wesentlich mehr, könnt ihr in dem Artikel auch nachlesen. Jetzt ist es ja so, Xenia, ich kann bei diesem Thema tatsächlich aus der eigenen Erfahrung heraus gar nicht so viel sagen, weil ich nie studiert habe, dementsprechend auch nie für BAföG überhaupt in Frage kam. Du hast studiert? Hast du da auch selber mal Erfahrung gemacht? Also tatsächlich ja, also ich habe auch BAföG bezogen und ich muss sagen, vieles, was du gerade schon erzählt hast, kann ich sehr nachempfinden. Gott sei Dank nicht in ganz so schwierigen Ausmaßen und es tut mir auch total leid für die Leute, die da, sage ich mal, sich viel zurücknehmen müssen in den Hinsichten. Bei mir war es genau ein ähnlicher Fall, nur habe ich sozusagen es noch gerade kurz vor der Kurve gekratzt bekommen, weil ich hatte auch mal meinen Antrag abgeschickt und da kam auch ewig keine Rückmeldung. Ich habe damals das erste Mal angerufen, ich glaube, das war nach einem Monat, nachdem ich den eingeschickt hatte und die meinten, hier, wir haben ungefähr 2 Monate Bearbeitungszeit, die uns wirklich zusteht, wo ich auch meinte, das ist völlig okay, weil ich verstehe schon, dass so ein Haufen Anträge zu bearbeiten auch wirklich viel Zeit erfordert. Vielleicht, weil ich das im Artikel gelesen habe, da stehen, glaube ich, 3 Monate drin Bearbeitungszeit, aber so in dem Dreh haut es wahrscheinlich hin. Ja, genau so. Also ich weiß es auch nicht ganz genau. Aber genau, ich habe dann nach einer gewissen Zeit nochmal angerufen und gefragt gehabt und also dann ging das auch alles voll und dann ist meine Beraterin, also meine persönliche, vom Telefon weggegangen, meinte, ja, ich bin gleich wieder da, einen Moment, und meinte, ach, ich habe Ihren Beitrag gerade hier irgendwo in der Ecke rumliegen gefunden. Also hat sie wirklich so am Telefon zu mir gesagt, wo ich mir dachte, okay, krass, also ich meine, ja klar, man kann ja sowas mal irgendwo hinlegen, ne, aber der wurde noch nie in die Hände genommen bis dato. Und nachdem ich sie dann freundlich gebeten hatte, das möglichst schnell abzuwickeln, weil es bei mir, glaube ich, auch so bestimmte Kosten gab, die ich da zu der Zeit zahlen musste, 1 Woche und es war fertig. Also es ist verrückt, weil ich sag mal so, man hat natürlich Respekt vor den Leuten, die da arbeiten und es ist auch einfach ein Haufen Papierkram, den du da alleine hinschicken musst und der überprüft werden muss. Aber die Leute sind halt abhängig von dem Geld. Dementsprechend, es ist ein schwieriges Thema. Ich meine, klar, man hat den Vorteil, dass sobald man den Antrag stellt und egal wie lange die Bearbeitungszeit ist, du bekommst für jeden Monat das Geld zurückgezahlt. Sprich, man könnte dann im Nachhinein viele Kosten noch zurückzahlen oder trotzdem noch übernehmen, aber es rettet einen in dem Moment halt leider nicht. Und viele Studenten sind auf das Geld in dem Monat angewiesen, nicht erst im Nachhinein. Also ja, es gibt viele Leute, die warten müssen. Auch viele Freunde von mir haben mir jetzt auch erzählt, dass sie seit Oktober beantragt haben, aber seit Oktober auch nichts mehr gehört haben. Ja, und ich hoffe einfach, dass sich das irgendwie in so Zukunft positiver entwickelt. Ich will keinen vor die Pfanne hauen und vor allen Dingen auch nicht die im BAföG sitzen und das alles machen, aber es muss einfach vielleicht irgendwelche neuen Systeme geben, damit das besser funktioniert. Für beide Seiten. Ja, das ist ja gerade in solchen Sachen, wir können das ja auch auf viele andere Bereiche übertragen, halt dieser wahnsinnige Bürokratiestau, der da vorherrscht mit Personalmangel etc. pp. Ich habe in dem Artikel, glaube ich, auch gelesen, dass bei einem Fall dann die Bearbeiterin irgendwie krank geworden ist, der Fall aber nicht weitergegeben wurde. Sowas passiert halt auch ganz schnell. Ich habe tatsächlich heute früh dann mal in Vorbereitung auf dieses Thema, habe ich auch mal in meinem engsten Umfeld mal so ein bisschen abgeklopft, wie da die Sachlage ist. Und tatsächlich war es da ähnlich. Also lange Bearbeitungszeiten. Bei der einen, ihr wurde jetzt da wohl das BAföG auch ausbezahlt, auch rückwirkend. Aber ja, es war ein langer Kampf. Eine andere hat mir auch mal erzählt, dass da sie auch rechtliche Schritte dagegen auch eingeleitet hat, sich da Rechtsbeistand gesucht hat und so das Geld quasi bekommen hat. Also es gibt da sehr viele unterschiedliche Varianten. Es ist aber natürlich total schade, weil wie gesagt, es ist eine staatliche Förderung und per se eigentlich eine gute Idee. Ist halt immer die Frage, wenn das System dann halt nicht so dafür ausgelegt ist, wird es natürlich schwierig. Ich möchte vielleicht noch 2, 3 Sachen da hinzufügen. Mir ist nämlich auch noch gerade was eingefallen dazu tatsächlich. Kannst du gleich? Ich würde noch 2, 3 Fakten dahinterher schieben wollen, weil es gab am Anfang des Jahres auch vom Kollegen Hanno Müller nämlich auch schon noch einen anderen Artikel dazu, nämlich unter der Überschrift Thüringen ist Schlusslicht, was das BAföG angeht. Also das war jetzt auch vollkommen losgelöst zu dem letzten Artikel, der jetzt letzte Woche aktuell erschienen ist. Und zwar stand da auch drin, dass zum Beispiel 1 von 10 Studenten in Thüringen überhaupt BAföG erhält. In Sachsen und Mecklenburg-Vorpommern sind es zum Beispiel 5. Und ich meine, die stehen auch ziemlich an der Spitze. Diese Werte hat das Zentrum für Hochschulentwicklung, CHE, nehme ich mal an, ist die Abkürzung, in Gütersloh erhoben.
Und da sagt auch der Analyst Ulrich Müller in dem Artikel, die finanzielle Absicherung von Studierenden hängt aktuell ab von der Familie und vom Nebenjob. Und das ist natürlich ein riesiges Problem. Ja, das stimmt. Tatsächlich, dazu fällt mir jetzt sogar auch noch was ein, weil bei mir war es ja ein ähnlicher Fall. Also seitdem ich ja der Werkstudententätigkeit nachgehe, was ja auch einfach zielführend für mein Studium ist, weil es auch einfach direkter Praxisbezug ist, bin ich auch aus dem BAföG rausgeflogen tatsächlich, weil ich nicht mehr nur geringfügiges Einkommen habe und dementsprechend das auch nicht weiter bekommen darf. Und so schnell kann es dann gehen. Ich meine, es ist nicht schlimm, ich schränke es nicht ein, aber es gibt viele Leute, die das trotzdem einschränken würde in jeglichen Hinsichten. Aber was anderes, was ich sagen wollte, weil du Bürokratie gesagt hast und dieser ganze Papierkram, wenn man das BAföG weiterhin beantragen möchte, muss man einen Zettel ausfüllen. Das ist quasi dieser weiterführende Antrag, glaube ich. Und da setzt du einfach nur original 10 Kreuze, dass alles gleich geblieben ist. Und dieser Antrag ist auch nochmal 3 Seiten lang, glaube ich. Nur mal so fürs Feeling. Ja, ist ja auch nicht so einfach, ne? Und dann wahrscheinlich auch in einem Beamtendeutsch geschrieben, was man jetzt auch zwangsläufig nicht immer so einfach versteht. Vielleicht, um auch mal ein bisschen in die positive Richtung zu gehen. Wir haben ja jetzt auch bald Bundestagswahl, werdet ihr in den nächsten Wochen viel dazu hören. Ich wollte jetzt sagen, leider hören, ist natürlich abhängig, wie auch euer Interessensgebiet ist, aber natürlich werden wir an dem Thema nicht vorbeikommen. Aber vielleicht in diesem Zuge, wie gesagt, auch ein guter Anstoß. Ich war gestern bei einem Wahlkreisforum, da spielte das Thema BAföG auch eine Rolle, dass da die Politik massiv nachsteuern muss, je nachdem, welche Bundesregierung es dann jetzt in Zukunft sein wird. Und es ist ja ohnehin so, dass sich viele jüngere Leute von der Politik nicht wahrgenommen fühlen. Hat halt nicht so eine große Lobby wie andere. Positiv, vielleicht als Abschluss, auch wenn die Zahl der Geförderten seit 2010 stetig zurückgegangen ist, kann man immerhin sagen, dass seit den 2020er Jahren es jetzt wieder ein bisschen ansteigt. Na, immerhin. Also insofern informiert euch da auch, schaut vielleicht auch mal, wenn ihr nicht wisst, ob euch das zusteht oder nicht, informiert euch an den geeigneten Stellen. Und wir hoffen mal, dass vielleicht die Ideallösung haben wir am Ende des Tages auch nicht. Aber wenn ihr vielleicht auch selber Probleme habt und eure Geschichte dazu mal erzählen wollt, wendet euch auch gerne an uns. Ja. Es hilft ja auch immer, gerade wenn es so ein Thema ist, das auch immer größer zu gestalten. Vielleicht wird das dann auch eher mal von der Politik gehört. Also wahrgenommen, ja. Kommt gerne in der Hinsicht mal auf uns zu. So, wollen wir weitermachen mit dem Funke Hoffnung? Soll ich anfangen? Ja, gerne. Also, ich glaube, mein Thema ist sehr zur Jahreszeit gerade bezogen. Und zwar hat Agathe im Landkreis Sömmer da ein bisschen, sage ich mal, einen Funken Hoffnung reingebracht. Und zwar, wir wissen alles, es ist Winter, dunkle Jahreszeit. Ich glaube, ich meine, da ist jeder Mensch anders, aber für mich persönlich ist das auch so eine Zeit, wo ich sehr dazu neige, träge zu sein, schlecht gelaunt zu sein, auch keine Lust zu haben, einfach überhaupt rauszugehen. Und noch schwerer ist halt diese Jahreszeit einfach für ältere Menschen, muss man einfach mal so sagen. Ja, klar. Und vor allen Dingen vermittelt das auch vielen Leuten ein sehr großes Einsamkeitsgefühl. Und vor allen Dingen für ältere Menschen ist halt zu der Zeit diese soziale Aktivität gar nicht so richtig da. Und halt die Mobilität noch erschwerter als schon. So, und daraufhin dachte sich Astrid Klarna, dass sie einfach dem Ganzen entgegenwirkt und hat halt als Fachberaterin des Landesprogrammes Agathe eine Initiative erschaffen, die sozusagen unter dem Motto steht, älter werden in der Gemeinschaft. Und zwar ist sie verantwortlich für die Region Nordwest im Landkreis Sömmer da und hatte letztens schon ihre 3. Veranstaltung zum Thema Licht im Dunkeln und hat das Ganze halt organisiert. Da kamen 12 Senioren und Seniorinnen und haben einfach zusammen Kaffee getrunken, selbstgemachten Kuchen gegessen und wertvolle Gespräche geführt. Und die Veranstaltung fand sogar in Zusammenarbeit mit dem evangelischen Seniorenbüro Frömmstedt zusammen statt und war in Weißensee in der Kirche St. Nikolai. Das Feedback von den Senioren war super positiv. Sie konnten alle richtig schöne Gespräche entwickeln. Sie konnten Erinnerungen teilen und vor allem neue Freundschaften schließen. Und man kann einfach sagen, dass diese Veranstaltungsreihe einfach die Gemeinschaft unter den älteren Leuten fördert. Das coole kleine Plus an dem Ganzen ist, jeder Gast hat sogar ein kleines Geschenk bekommen, was Freude und Dankbarkeit halt einfach nochmal so repräsentieren soll. Die Resonanz von den Senioren ist bisher super positiv und sie freuen sich sogar schon auf die kommenden Veranstaltungen im Frühling. Es sind also auch weitere geplant und wird
Genau, also es wird dann weitergehen. Also es fanden bereits 2 statt. Die 3. war jetzt in Weißensee. Und es soll einfach fortlaufend immer so weitergehen. Ich glaube nicht jede Woche, aber jeden Monat mal eine. Aber ich glaube, für die kalten Jahreszeiten, ich meine, ich finde, Frühling kann auch teilweise manchmal noch sehr träge sein. Kommt ja immer aufs Wetter drauf an. Wir hatten auch schon zu Ostern Schnee. Ne? Ja, darf man nicht vergessen. Bringt dann vielen Leuten auch einfach nochmal ein gutes Gefühl. Vor allen Dingen, ich glaube, es gibt nichts Besseres für egal welche Altersklasse. Ich würde das nicht mal nur auf Senioren beziehen. Eben. Wir freuen uns auch alle mal einen Kaffee trinken zu gehen und einfach mal miteinander zu quatschen und über was Schönes zu reden, statt aus dem Fenster zu gucken und zu denken, der Himmel ist schon wieder grau. Ja, definitiv. Eine sehr schöne Geschichte und vielleicht erkennt sich der eine oder andere da draußen wieder, für den das auch interessant ist. Vergesst quasi nicht, Leute, geht raus, teilt eure Gedanken mit anderen Leuten und versucht euch, obwohl es manchen schwerfällt, nicht so zu Hause einzusperren. Also geht raus und versucht auch aus den kalten Jahreszeiten eine schöne Zeit zu machen. So, das war's dann heute mit Thüringen. Das war jetzt so ein schöner Gedanke. Vielleicht schneide ich diesen Satz dann nochmal ganz ans Ende, ja. Rausschmeißer. Hätte ja auch was. Richtig süß. Ich war gerade richtig im Selfcare-Mode. Absolut. Aber ich feiere das. So, mein Funke Hoffnung ist auch eine sehr schöne Geschichte. Und zwar stammt die aus der Lokalredaktion Gera von der lieben Kollegin Silvia Einrauch. Trägt den Titel Tattoos und Tassen, so helfen Kinder aus Gera Gleichaltrigen beim Gesundwerden. Und zwar geht es darum, dass die Jugendfeuerwehr in Ager, bestehend aus 20 Mädchen und Jungs, die haben einen Adventsmarkt veranstaltet im letzten Jahr in ihrem Feuerwehrgerätehaus. Und haben da Glitzer-Tattoos gestaltet und verkauft, Tassen, Feuerwehr-Quietsche-Enten waren da dabei oder auch ganz klassisch die Roster, ne? Ist doch die Roster oder das Roster? Der Roster? Der Roster hätte ich jetzt auch gesagt. Okay, das stellen wir mal noch. Das stellen wir einfach in Frage. Es ist jetzt so, wie es ist. Und manche haben auch ihr Spielzeug zum Verkauf angeboten und da ist eine sehr nette Summe gekommen und zwar so um die 3.000 Euro. Und mit dem Geld oder mit einem Teil des Geldes sind sie dann auf Shoppingtour gegangen. Und zwar für die Kinderstation des Waldklinikums in Gera. Und zwar haben die dann da ein Radio gekauft, CDs, alles mit Feuerwehrbezug. Also auch mit Feuerwehrgeschichten, Wimmelbuch, Malbücher, ein rotes Feuerwehrauto. Also da war ganz viel dabei. Da sind auch ganz viele Bilder im Artikel drin. Also schaut euch das gerne an. Und um dann sozusagen, wie gesagt, den Gleichaltrigen da eine Freude zu machen. Und das kam auch sehr gut an. Zum Beispiel Ines Plöttner, stellvertretende Bereichsleiterin auf der Kinderstation, sagt, dass sie auf Spenden halt auch angewiesen sind, weil Spielzeug quasi nicht im Budget vorhanden ist, beziehungsweise vorgesehen ist. Insofern war man da sehr dankbar. Und das Schöne ist dann auch noch, dass mit der verbleibenden Summe auch noch was Schönes angestellt wird. Und zwar wird da eine Initiative in Norderstedt unterstützt, die sich für brandverletzte Kinder einsetzt, beziehungsweise auch deren Familien unterstützt. Also das sind wirklich richtig schöne Initiativen. Also auch einfach so Dinge, die man gerne hört, die einem so ein bisschen wieder das Lächeln ins Gesicht zaubern. Weil ich finde auch, das fällt mir persönlich auf. Wir fokussieren uns auch gerne mal auf die Bad News, aber einfach, weil die immer spannender sind, klingt jetzt irgendwie doof, aber ich finde gerade solche News, dafür ist das Format ja auch irgendwo da, Funke Hoffnung, halt einfach ein Lächeln ins Gesicht zaubern. Ja, vor allem dann auch, dass die Leute da auch vor Ort dann auch selbst gesagt haben, wir können auch mit der einen oder anderen Sache, die da gekauft wurde, auch den Kindern, wenn die da zum Beispiel Geburtstag haben oder so, auch ein Geschenk machen. Da sind ja auch Kinder dabei, wo die Eltern nicht da sind aus irgendwelchen Gründen. Ja, klar. Und dass man denen da so eine kleine Freude auch machen kann, das ist doch schön. Was gibt's Schöneres, ist die Frage. Ja, absolut. Und dann, wenn es dann auch noch von Gleichaltrigen kommt, die sich da so beteiligen, das ist eine ganz schöne Sache. Also Props gehen raus an die Jugendfeuerwehr Ager. Macht weiter so. Ihr macht das super. Wir haben natürlich neben den schönen Dingen in Thüringen auch kuriose Sachen, die ab und zu mal passieren. Möchtest du mal anfangen? Ich möchte anfangen. Ich finde ich muss sagen, ich weiß nicht, ob ich es unbedingt nur zu kurios, sondern auch einfach nur zu unfassbar lustig einfach nur einstufen würde, aber du wirst sehen, ihr werdet sehen. Und zwar hat eine Leserin der OTZ, und zwar spezifisch Lokalredaktion Jena, den Schuss nicht gehört. Jetzt fragst du dich wahrscheinlich, warum?
Natürlich. Wegen Jenas Bürgermeister. Aber jetzt zum Kontext, damit du auch verstehst, was wirklich passiert ist. Und vor allem, dass die Community draußen auch versteht, was du meinst. Ja. Und zwar hat die OTZ einen Leserbrief bekommen. Und zwar von einer Leserin, die darum bittet, dass dann der Oberbürgermeister von Jena, also Thomas Nietzsche, sich in seiner wöchentlichen Videobotschaft etwas kürzer fest. Und zwar schaut die gute Frau nämlich Freitagabend immer gerne 2 Sendungen. Zum einen auf Jena TV die 20 Uhr Hauptnachrichtensendung, wo der Oberbürgermeister Thomas Nietzsche meine Videobotschaft überträgt. Aber zum anderen schaut die Frau auch sehr gerne den Freitagskrimi um 20.15 Uhr. Da aber die Videobotschaft von Thomas Nietzsche das letzte Mal so lange ging, hat sie die ersten Minuten ihrer Krimisendung verpasst. Was für die Frau wirklich katastrophal war. Aber kann man ja auch nachvollziehen, weil bei Krimisendungen ist ja der Anfang eigentlich mit am... Richtig, weil wenn sozusagen die Folge gerade noch eingeleitet wird, so die paar ersten Minuten sind okay, aber es soll irgendwie sich wirklich um mehrere Minuten gehandelt haben und sie hat wortwörtlich den wichtigen Schuss der Sendung nicht verpasst, also quasi verpasst und nicht gesehen. Jetzt ergibt Sinn, ha? Ist der Groschen gefallen. Und jetzt, mein Lieblingsding ist, sie hat sogar einen Vorschlag in diesen Leserbrief mit eingebracht, den ich auch gar nicht mal so verkehrt finde, aber sehr, sehr witzig. Und zwar soll denn Jena TV bitte ihre Nachrichtensendung von 20 Uhr auf 19.47 Uhr verschieben, sodass man beide Sendungen gucken kann ohne Probleme, selbst wenn die Videobotschaft einen leichten Zeitüberzug hat. Also den Vorschlag finde ich nachvollziehbar, aber warum ausgerechnet 19.47 Uhr? Das habe ich mich auch gefragt. Also das steht so ja, drin. Das stand genauso drin. Also ich meine, okay. 1945 hätte jetzt in meinem Kopf mehr Sinn ergeben, aber vielleicht ist ja gerade das Schöne daran, dass es keine gerade Zahl sein soll. Okay. Ich weiß es nicht. Müssen wir ansonsten vielleicht noch mal nachfragen. Ja, das wäre eine Idee. Aber ich fand es sehr witzig auf jeden Fall. Ja, sehr spannender Leserbrief. Man bekommt ja auch oftmals nicht so schöne Dinge, aber das ist es ist halt kurios, weil ich glaube, ich hätte nie im Leben, also wäre mir persönlich, ich finde es super cool und finde es auch gut, dass man seine Meinung mitteilt, aber mir wäre niemals im Leben eingefallen, dass wenn 2 Sendungen, die ich gerne schaue, sich überschneiden, dass ich mich beim Oberbürgermeister von Jena beschwere. Aber ich finde es super. Ich muss auch zugeben, ich kannte Jena TV bis eben auch noch. Ich auch nicht. Aber ich komme auch nicht aus Jena. Also wahrscheinlich. Das ist ein lokales Ding wahrscheinlich auch. Dito, aber ich habe es beim Recherchieren dann auch gesehen. Ich habe mich auch gewundert, was das ist, aber ja, ich glaube, das kriegen wir dann nicht so mit. Aber ich finde es cool. Schauen wir heute Abend mal Jena TV. Das wäre eine Idee. Vielleicht kriegen wir was Cooles anderes Neues mit. Wir schauen mal. Meine Sache ist aus dem Lokalkreis Weimar. Es ist eine Polizeimeldung, welche Überraschung. Und zwar trägt den wunderschönen Titel Baby fährt im Weimarer Land auf Fahrersitz mit. Und zwar verständigte eine Frau die Polizei, als sie einen Transporter vorbeifahren sah und dort verdutzt feststellte, dass das Baby auf dem Fahrersitz sitzt. Die Meldung kenne ich tatsächlich. Und als sie sich dann aber so sicher war, dass sie auch wirklich das gesehen hat, was sie da gesehen hat, hat sie, wie gesagt, Polizei gerufen. Die haben den Transporter in Bad Sulza kontrolliert. Und es war tatsächlich so, dass der Fahrer das Baby auf dem Schoß hatte. Was natürlich man nicht machen sollte. Ihm droht da auch ein hohes Bußgeld. Und erst nach ordnungsgemäßer Sicherung mit einem Kindersitz durfte die Fahrt fortgesetzt werden. Und ich hoffe mal, dass derjenige das auch nicht nochmal machen wird. Also wie gesagt, wenn ihr Babys dabei habt und erst recht, derjenige scheint ja einen Kindersitz dabei zu haben, nicht machen. Ja, also aus, sage ich mal, Fahrtsicherheitssicht ist das natürlich, also es geht einfach nicht. Ich meine, es ist ein süßer Gedanke. Ich glaube auch, das Bild da von dem Ganzen war ziemlich niedlich. Aber tatsächlich habe ich sogar einen, sage ich mal, Tätigkeitsbezug dazu, weil dadurch, dass die ganzen Artikel in Weimar ja repostet werden auf Facebook, automatisch, habe ich die ganzen Kommentare dazu gesehen. Ich habe den Artikel aber nicht gelesen. Das ist also quasi Zufall, dass es so gut funktioniert hat. Aber die Kommentare waren herrlich. Also es gab super viele Debatten darüber, ob das jetzt okay war oder nicht. Und dann kamen auch sehr viele, fand ich zumindest, witzige Dorfargumente, dass ja, keine Ahnung, wer auch immer schon mit 6 Jahren am Steuer saß und das Auto ja schon gefahren sei. Fand ich auf jeden Fall sehr interessant. Guckt nicht in die Kommentare, ich habe sie moderiert und die nicht gingen, rausgenommen. Also alle findet ihr da nicht. Das sind meine Behind the Scenes. Aber es ist ja voll in Ordnung. Also ich meine,
So, man kann ja seine Meinung dazu abgeben und solange da jetzt nichts Verwerfliches ist, habe ich auch alles drin gelassen, weil ich es auch gut fand. Und wie gesagt, das Bild, also ich habe das ja auch gesehen, das war wirklich kurios. Schaut da gerne auch nochmal rein. Und wie immer, jetzt für euch die Verbraucherhinweise, alle Artikel, die wir heute besprochen haben, werdet ihr in unseren Shownotes finden, werden wir verlinken. Besucht uns auch auf unseren Social-Media-Kanälen, Schönes Thüringen, Ostthüringer Zeitung. Da werdet ihr, wie gesagt, auch wieder ein paar Reels von uns sehen, wie wir hier sitzen. Und habe ich noch irgendwas vergessen? Naja, schaut regelmäßig auf unseren Portalen vorbei, wenn euch Themen interessieren, weiterführend. Und wolltest du noch was hinzufügen? Ja, Facebook TH Weimar, weil da bin ich ja aktiv, sonst bin ich ja nirgendwo aktiv. Genau, also schaut auch gerne mal bei Xenia persönlich vorbei. Auf meinem Facebook-Account. Meinetwegen auch da. So, wollen wir zur Tat schreiten, denn es darf natürlich der Witz der Woche nicht fehlen. Oh Gott, ja. Heute kommt Xenia in den Genuss, einziehen zu dürfen. Julian und Leonie sind ja, das ist ja heiße Ware für die. Die freuen sich da immer drauf. Ironie off. Und heute hast du das Vergnügen. Bitteschön. Warte. Ich kann es auch zu dir rüber Ich hab's. geben. Du hast es. Ja. Gut. Dann werden wir mal gucken. Ich glaube, ich muss jetzt gleich automatisch lachen. Ich weiß nicht warum. Im Bad. Oma, hast du meine Pillen gesehen? Auf denen steht LSD. Scheiß auf deine Pillen. Hast du schon den Drachen im Bad gesehen? Also der ist schon sehr trashy, muss ich zugeben. Aber Ein bisschen, ja. Aber irgendwie auch gut. Doch, ich finde ihn okay. Ich finde ihn okay. Aber wichtig, in diesem Kontext, Hashtag keine Macht den Drogen. Ne? Ganz wichtig. Wichtig. Und ja, dann haben wir nichts weiter zu sagen. Wie gesagt, ich werde deine Aussage von vorhin noch ins Ende schneiden, sozusagen als Rauswerfer. Und vielen Dank, dass ihr wieder mit am Start wart. Danke, Xenia. Ich danke dir für die Einladung. Ich fand's super. Ja, gut, alle anderen konnten ja nicht. Aber schön, dass du da warst. Nein, alles gut. Hat mir großen Spaß gemacht und würde mich sehr freuen. Und das meine ich wirklich ehrlich, wenn du uns in Zukunft auch wieder beehrst. Nächste Woche, wie gesagt, sind wir wieder da. Werden dann wahrscheinlich eine kleine Vorberichterstattung zur Bundestagswahl machen. Aber wie gesagt, es wird auch nicht nur um politische Themen gehen. Ihr wisst ja, alle anderen Sachen werden wir auch immer weiterhin hegen und pflegen. Bis nächste Woche. Ein schönes Wochenende euch. Und bei Fragen und Anmerkungen kommt immer auf uns zu und bewertet uns vor allem auch auf sämtlichen Podcast-Kanälen und teilt uns, wenn ihr uns gut findet. Und wenn ihr uns nicht gut findet, schreibt uns bitte, was wir besser machen können. Eine schöne Zeit. Macht's gut. Ciao.